jemand hat heute hier gewahrt ich habe kein gutes Gefühl Pushey Dankeschön für 15 Monate und willkommen zurück ich habe überhaupt kein gutes Gefühl dabei hab ich da hinten gerade jemanden gesehen ich glaube meine Augen haben den Streich gespielt aber schönes Wetter für Fotos hier stimmt was nicht Pushey Dankeschön vielen Dank, dass du dein Schutzgeld gezahlt hast wäre das glaube ich nicht so rosig für dich ausgegangen diesen Monat Karl auf Balkon Freunde, was ist da hinten los? wir gehen mal hinten rum das ist eine Falle ich sag's euch, das ist eine Falle hier ist viel zu viel Deckung wo zur Hölle versteckst du dich? das ist eine Falle Starscream zahlt auch erfolgreich sein Schutzgeld 34 Monate lang schon oh Starscream besser isst du was ist doch hier faul ich bin mir gerade gar nicht so sicher in welchem Kapitel wir sind um ehrlich zu sein hier ist nichts hier ist nichts hier steht hier steht hier steht hey Kumpel oh Gott oh Gott Bafet fallen lassen du zuerst wir haben keine Zeit dafür fühlt mir leidt dann eben auf die Haare also gut Uh oh He dead, headshot baby Oh Oh Here we go, easy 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 Oh man Mo, mo, mo Äh Wie bin ich jetzt hier rein Wie bin ich, also Äh Hallo Aha Kein Problem für Kapitän Tessling Easy peasy Ja, ich hab's mal in der Falle Äh Oh, ich muss hier noch liegen Ich bin's, Tom Paulie Warum dauert das so lange? Wir haben Sammy gesucht Hast du ihn gefunden? Noch nicht Nur den Kanadier Ich wette, der Rest liegt auch mit dem Gesicht nach unten im Matsch Oh Gott Das sind Cops, Tommy Oh oh Das wissen Hab keine Marke gesehen Hab nichts gesagt Ich steh'n auf Morellos Gehaltsliste Der Bastard Nicht mehr das konnte er uns lassen Vergiss es, Tom Ich bin Sam finden und verschwinden Ich bin Sam finden und verschwinden Ich bin ein Copperskiller Ich bin Copperskiller, man Warum? Diese Kerle sind verdammt hart Das müssen Cops von der Grenzkontrolle sein Mist Die sind schwer bewaffnet Dagegen sind die vom Lost Heaven PD Pazifisten Hopp, da steht Da steht richtig fett Border Patrol drauf Ey, die Jungs sind richtig hart, Alter Und die müssen da von der Grenzpatrouille sein, Matt No shit, Sherlock No shit Schön, du kannst lesen Ich bin stolz auf dich Kannst schon mal mehr als ich No shit Oh die Schweine, wo seid ihr? Wo seid ihr? Wo seid ihr? What the fuck Ist hier los? So rein, Beckler Bunsen Pony Ich seh's mir mal an, ja? Sieht aus, als hätten wir die Kanadier gefunden Siehst du Sam da drin? Ne Tja Sieh sich das einer an Ich weiß nicht mal, wie Sam aussieht Du Twitch Pride Is not a crime Die Irltour ist schon 14 Monate her, Dicey L.U.L. Oh, Funky Flo, hast du zur IRL-Tour subscribed damals, oder was? Danke, Funky Für 14 Monate Vielleicht kommt ja dieses Jahr noch eine Weiß nicht Weiß nicht Man weiß nicht, wie es ist Vielleicht, äh Passiert noch gute Sachen Dieses Jahr Die Thompson ist eine Scheißwaffe Seid ihr auch alle von der Border Patrol Boys? seid ihr auch alle von der bordung ja die grenz polizisten machen aus drecks arbeit ab 2020 noch was gutes passieren mal gucken je nach themen also ich sag mal nebenan eine positive sache ist ja nun schon passiert dieses jahr ich triebe außerdem also ich sag mal so das jahr kann nur scheiße werden wenn wir zu weihnachten kein hitman spielen und bis dato sieht es erstmal relativ gut aus wir wollen man nichts beschwören aber bis dato sieht es erst nur noch stabil aus dass wir dieses jahr zu weihnachten noch hitman spielen das ist aber auch noch selbstverständlich was das ist noch schnell noch mal ein set lesen jungs macht platz mit dem ich schrubelte entschuldigung Wir flanken! Oh oh! Die BAM! Wir gehen aggressiv rein! Oh shit! Oh nein! Oh Gott, ich weiß noch nicht, wie man sich anlehnt. Im Januar kommt das neue Hitman? Ja, ich weiß. Das werden wir, glaube ich, ziemlich viel spielen. Oh, das war vielleicht ein bisschen zu aggressiv mit der Schrotflente. Hey, komm schon! Wie schmeckt dir das? Tommy, pass auf! War hier nicht? Ja, hier, ne? Warum muss ich jetzt nennen? Why me? Why me? Hey! Yo, Sie müssen doch ein bisschen denken! Are you fucking serious? I'm just going to go! Oh! Oh! Oh, irgendeiner meiner Nachbarn macht hier lecker essen! Oh! Das ist Mann! Das ist Molotow! Wir müssen zu ihm! Wir müssen erstmal kurz alles aufheben, was hier rumliegt. An Munition. Das ist eine gute Idee. Das ist eine viel bessere Idee. Wo willst du denn hin? Außer uns! Geh doch hier rum! Geh doch hier rum! Hey, Polly! Sammy! Oh Gott, was haben sie mit dir gemacht? Ich hab was abbekommen! Oh Mann, da ist so viel Blut! Kannst du laufen? Nein! Nein, ich denke nicht! Okay, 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 okay! Haltet los! Ich hol den Truck! Dann gehen wir zum Arzt! Hey, hey! Du schaffst es, Sam! Tommy! Bleib bei ihm! Ich komm zurück! Blitzschnell! Hey! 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 Alles wird gut, Sam! Wir haben Schlimmeres geschafft! Klar! Klar! Bitte! Hey! Hey! Alles wird gut, Sam! edralen und verdient! Wo sind all die Kerle hier gekommen? All righty! Mich zieht! Was machst du? Gott, ein beschissener Arf zum sterben! Stürbst nicht! Oh Gott, sei Dank, bist du bekannt! Gut! Entsinn! ZAMBAAA ich bin verletzt ja nun schied die man in den bürgs hier ich musste erstmal 300 leute töten ja na gut ja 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 man lose er Hey, Revionic, moin. Tony und Donnie auch? Ja. Verdammtes Massaker. Wie geht's Sam? Naja, halbwegs stabil. Ich hole ihn. Bleib wachsam. Bleib wachsam. Wir haben keinen Schnapp geholt, Leute. Okay, okay, okay. Wir fangen dich wieder zusammen. Oh, oh. Oh, oh. Wasserwerfer? Shit! Es kommt Wasserwerfer. Wir sind da hinten irgendwo. Wenn sie hinter uns sind, verpasst du ihnen eine Ladung. Lass sie bloß nicht an uns vorbei. Oh, was soll man denn da schieben? Da kommt der Truck her! Hier, halt die Abkommen! Los geht's ihm! Magal, du musst mal ein bisschen langsamer fahren. Die sind so weit weg. Haben wir sie abgehängt? Glaubt nicht! Hier, aber wir kriegen Ärger, Tom! Ja, aber... Hallo! Gute Nacht, Arschloch! Sie kriegen Verstärkung! Sie kriegen Verstärkung! Schlimmer noch, Beschuss von der Weite! Oh, verdammt! Sie sind nicht hinter uns! Warum steben die Fahrer nicht? Sie kommen hier! Ja, er ist tot! Einen hab ich! Schau, ich hab den Fahrer erwischt, glaube ich. Ich sehe den anderen Truck schon kommen! Ja, jetzt lachst du noch! Warte mal! Okay, gut, also ist kein Profil! Scheiße! Sir! Alles okay? Sie ist in der scheiße Shop! Wir haben eine Kiste Schnaps mitgenommen, Chad! Eine! Wir haben eine Kiste! Wir machen für eine Kiste statt so ein Scheiß hier! Kann man auch sterben? Ja, ja! Ja, cool! Kein Problem! Die Route hätte ich auch genommen! Ja! Ich kann auch mal fahren! Oh, nein! Oh, Gott! Die Route hätte ich auch genommen! Ich habe eine Idee! Die Route hätte ich auch genommen! Oh, oh! Oh, oh! Oh, ja! Die Route hätte ich auch genommen! Okay, cool! Cool! Ich schulde dir schon drei. Pauly, was zur Hölle machst du hier so spät? Hey, guten Abendtag. Tut mir leid, aber es gab einen kleinen Unfall. Wir haben einen Verletzten. Gut, bring den rein. Okay, danke. Okay, ich bleib bei Sam. Bring den Truck zurück. Mach Feierabend. Nein, ich warte. Der Doc hat schon genug um die Ohren. Da müssen nicht auch noch wir beide rumschwimmen. Geht, Tom. Ich schaff das. Ja? Ja. Okay. Hey. Du hast dich gut geschlagen. Ich schaff das. allen rams hat haben einfach die anderen die da nicht gefallen tt tt rassian so ich sehe schon dass wir haben probleme wir sind an dem punkt wo die kacke richtig am dampfen ist und das und wir haben ganz ehrlich waren taxifahrer wir hätten im taxi bleiben soll na na da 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 passt da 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 das hier die neue auflage glücksfuss das sieht im original also da sieht das nicht mehr so gut aus so da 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 Hey, go Zero Moin. Oh. From Sarah with me. Oh, God. I'm going to die. Oh, God. You're so crazy. Give me a rein. damit wir nicht zu viel gehen müssen Du bist spät, das Essen ist kalt Arbeit Arbeit Heirate mich Heirate mich Okay Heirate mich Heirate mich